Hallo miteinander, da ist Exodus 19, nur ganz kurz. Ich werde wahrscheinlich tierische Lags haben. Ich habe jetzt mal da etwa 2 Stunden aufladen und ein bisschen verschönert, während ich so da gechillt bin. Also man kann jetzt noch ein bisschen besser zuschauen, wo sie hingehen. Man könnte jetzt auch ein bisschen von dort oben zuschauen, aber das ist jetzt irrelevant. Ich bin auf Level 2. Ich habe vorher probiert verzaubern. Es hat leider nicht geklappt. Also ich habe keinen Silk Touch bekommen, sondern nur Unbreaking 3. So sieht es jetzt aus. Wenn ihr seht, sind sie da total am Umbaggen. Und ich möchte jetzt mal demonstrieren, wie das wirkt, wenn man einfach einisch geht, abfarmen so. Man wird natürlich verletzt, man sollte immer etwas zu essen dabei haben. Rüstung wäre auch nicht schlecht, die geht allerdings kaputt. Man kann sie ausziehen, man müsste nicht das Schwert nehmen, bla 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 bla. Jetzt bin ich einfach mal eine Weile am Schnetzeln, ich sag's euch, und geschnetzelt werden. Sie baggen mich einfach wieder umeinander und weg und ja, so habe ich gestern von, ja, ich bin gestorben, doch von Level 5 oder so auf Level 50 gemacht, rasch. Also rasch, es hat schon etwa 3 Stunden gedauert. Ich habe einfach Let's Plays geschaut während dem, bin da rumgechillt, also Minecraft einfach offen gehabt, also ja, es war gemütlich gewesen. So, jetzt haben wir den grössten Schwall mal vernichtet. Jetzt kommt da noch der Rest runter. Wie ihr seht, ich komme recht Hunger über von vielen Schnetzeln. Ja, kommt, kommt, kommt. Ah, das habe ich nicht wollen. So. Ja, es kommen immer noch. Muss mal rasch schauen da. Ah, es hat noch ein paar. Gut, das Fleisch holen wir natürlich nicht. Das wäre ja blöd. Aber ich fresse rasch etwas. Ich kann wieder heilen. So. Gut, das wär's. Level 12, aber nein, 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 Leute. Es ist nicht Level 12. Die haben sich noch versteckt, da die EPs. Gemütliche Level 20. Das wollte ich euch zeigen. Es ist recht praktisch. Ja, danke für den Tipp. Fong. Bis dann. Peace. So, jetzt bin ich extra auf YouTube etwas anschauen. Hä? Kopchai. Peace.